Westlich von Neapel und dem Vesuv liegt bei der Stadt Pozzuoli der Solfatara-Krater. Er gehört zu den Phlegräischen Feldern, den Resten eines ruhenden Supervulkans. Schwefelhaltiger Wasserdampf tritt fauchend aus Felsspalten und verbreitet einen muffigen Geruch. Bei Wind werden die Dämpfe schnell verweht, aber an windstillen Tagen kann die Luft im Krater sehr unangenehm werden. Die Steine um die Austrittsöffnungen sind gelb bis orange verfärbt. Wir hatten einen windigen Tag erwischt, sodass der Aufenthalt recht angenehm war. In einem Wassertümpel treten die Gase blubbernd zutage. Weiter, noch weitergehen. Da, ja, da haben wir gerade hingeschaut. Ich meine den großen da. Gehen wir nicht mal, da war es zwar nicht, aber ja.